Wenn du meinen Kanal schon länger schaust, weißt du, dass ich viel über den TestDaF spreche. Der TestDaF ist eine Prüfung, die man ablegen kann, um zu beweisen, dass man die sprachlichen Voraussetzungen für ein Studium in Deutschland erfüllt. Allerdings ist der TestDaF auch allgemein gut, um zu beweisen, dass du Wissenschaftsdeutsch gut gemeistert hast. Das ist nicht nur an Universitäten relevant. Es gibt zurzeit 2 Versionen des TestDaFs, papierbasiert und digital. In diesem Video fokussieren wir uns auf den papierbasierten TestDaF, aber schreibe mir gerne in die Kommentare, falls du auch so ein Video zum digitalen TestDaF sehen willst. Jedenfalls solltest du nicht wegklicken, auch wenn du den papierbasierten TestDaF nicht schreiben willst, weil die Redemittel und allgemein, wie ich bei einer Prüfung spreche, ähnlich ist, egal welche Version. Ich habe persönlich den papierbasierten TestDaF im Jahr 2020 abgelegt und bestanden, aber seitdem habe ich vielen Schülern dabei geholfen, beide Versionen zu bestehen. Aber genug geredet, jetzt fangen wir mit der Prüfung an. Guten Tag, Frau Müller. Chris Howard ist mein Name. Ich studiere an der Hochschule für Wirtschaft und Sprachen und ich habe gehört, dass es die Möglichkeit gibt, Schwimmkurse zu besuchen. Bevor ich mich anmelde, hätte ich ein paar Fragen, und zwar, wann fängt der Kurs an? Und gibt es nur die Gruppe abends oder gibt es vielleicht auch eine Gruppe vormittags oder morgens? Es würde mich auch interessieren, ob ich irgendwelche Vorkenntnisse mitbringen soll. Ach ja, solche Probleme gibt es auch bei uns in den USA. Besonders große Sachen werden nicht richtig entsorgt. Wenn ich zu Hause wandern gehe, finde ich manchmal Kühlschränke, Fernseher oder Reifen, besonders in der Nähe von Straßen. Das finde ich ziemlich traurig. Es gibt aber zum Glück große Aktionen, um Müll aus den Wäldern zu sammeln und richtig zu trennen. Das sind wichtige Gruppen und Organisationen. Gleichzeitig glaube ich, dass es auch leichter werden muss, Sperrmüll abzugeben und richtig zu entsorgen, sodass das Problem nicht so entsteht. Aber auch hier in Deutschland, wo diese Systeme mehr aufgebaut sind, gibt es trotzdem... Ja, gerne. Die vorliegenden Grafiken geben viele Informationen zu unserem heutigen Thema. Bei der ersten Grafik sehen wir ein Säulendiagramm, das uns zeigt, wie viele Kinder und junge Menschen ein Musikinstrument spielen. Die Daten werden erstmal in 2 Gruppen, männlich und weiblich, aufgeteilt. Dann werden sie nochmal in Altersgruppen aufgeteilt. Die zweite Grafik ist ein Balkendiagramm, das zeigt, welche Instrumente Kinder und junge Menschen in Deutschland spielen. Die Daten aus beiden Grafiken stammen aus dem Jahr 2012. Zusammenfassend kann man sagen, dass weibliche Kinder eher dazu tendieren, als männliche Kinder ein Instrument zu spielen. Dieser Unterschied ist kaum zu merken, wenn wir die dritte Altersgruppe, 18 bis 21, anschauen. Im Ganzen kann man aber sagen, dass der Prozentsatz von Menschen, die ein Musikinstrument spielen, mit der Zeit abnimmt. Von der zweiten Grafik sehen wir, dass Klavier ein sehr beliebtes Instrument ist, da es ungefähr 140.000 Kinder und junge Menschen spielen. Die Gitarre ist aber fast so beliebt mit über 100.000 Kindern und Vielen Dank, Herr Dr. Rothmeier. Darüber habe ich auch schon viel nachgedacht. Ich bin da geteilter Meinung. Auf der einen Seite könnten wir Menschen viel lernen, indem wir zum Mars fliegen. Aber auf der anderen Seite ist es sehr teuer und das Geld könnte anders investiert werden, besonders was Bildung anbelangt. Die allgemeine Bildung für alle Menschen auf der Welt ist mir viel wichtiger als so ein Projekt, wo die Erlebnisse und Ergebnisse nicht für alle zugänglich sein werden.
Darüber hinaus wäre so eine Mission sehr gefährlich für die Menschen, die mitfliegen. Die Mission könnte auch scheitern. Dann wäre das Geld schon investiert und trotzdem könnte relativ wenig rauskommen. Wenn wir uns auf die Menschen hier auf der Erde konzentrieren, wissen wir besser, wie das Geld investiert werden sollte und was funktionieren könnte, um unsere Ziele zu erreichen. Aus diesen Gründen würde ich diese Idee ablehnen. Ach, Mika, da muss ich auch kurz nachdenken. Das ist gar nicht so einfach. Beide haben Vor- und Nachteile. Für die private Hochschule spricht in erster Linie, dass du jetzt starten kannst. Außerdem hat sie einen sehr guten Ruf. Ein weiteres wichtiges Argument dafür ist, dass du dafür nicht wegziehen musst. Vielleicht sparst du dadurch auch ein bisschen Geld. Und dann weißt du, du musst nicht dein Fach wechseln, um überhaupt mit einem Studium anfangen zu können. Ein Nachteil, wenn du die Zulassung jetzt annimmst, ist natürlich, dass die Hochschule sehr teuer ist. Hinzu kommt, dass die Kosten vielleicht dazu führen, dass du mehr nebenbei arbeiten musst. Dann hast du weniger Zeit für Praktika und sogar weniger Zeit, um dich auf Prüfungen oder Ähnliches vorzubereiten. Das ist schon bitter. Wenn ich du wäre, würde ich versuchen, mich auf weitere Studienplätze zu bewerben und versuchen, in der Zwischenzeit einen Job in dem Bereich zu bekommen. Dann kriegst du Erfahrung und Geld. Wenn du nächstes Jahr immer noch nur die private Hochschule als Möglichkeit hast, hast du dann zumindest etwas dafür gespart. Hier sehen wir ein Säulendiagramm mit dem Titel Männer und Frauen in Deutschland, die gern abnehmen wollen. Einmal links sehen wir 1957 und rechts 2014. Wir sehen, dass sich der Prozentsatz fast verdoppelt hat, von ungefähr 26 auf 45. In circa 50 Jahren würde ich eine aufgrund der Daten ähnliche Entwicklung erwarten, also dass sich der Prozentsatz weiter erhöht. Vermutlich hängt das mit Medienkonsum zusammen. Täglich sehen wir bearbeitete Fotos und denken, wir müssen auch so aussehen. Es könnte auch sein, dass uns Marketing von Abnehmtees oder Fitnessstudios beeinflussen, sodass wir denken, dass auch wir abnehmen müssen. Natürlich gab es bestimmte Schönheitsideale im Jahr 1957. Aber ich würde vermuten, dass man nicht die ganze Zeit damit konfrontiert wurde. Auf Social Media, in Werbung, auf Plakaten in der Stadt und so weiter. Ich glaube, mehr und mehr Menschen greifen zu ungesunden Mitteln, um den Wunsch abzunehmen oder allgemeiner formuliert, schön auszusehen, zu erfüllen. Wenn wir nicht zufrieden mit unserem Körper sind, bleiben wir vielleicht eher zu Hause und fühlen uns nicht nur unwohl mit dem Körper, sondern vielleicht auch allein oder sogar deprimiert. Ach, Carla, eigentlich fällt es mir selbst schwer, mich da zu entscheiden. An deiner Stelle wäre ich auch nicht sofort bereit, 10 oder sogar 20 Stunden zu fahren, um ein Konzert zu besuchen. Aber wenn die Bahntickets zweimal so teuer sind, an deiner Stelle würde ich mit deinen Freunden darüber reden, ob es möglich ist, mit der Bahn hinzufahren und mit dem Bus zurück. Dadurch sparst du ein bisschen Geld und hast nicht wirklich die Gefahr, dass du zu spät kommst, weil der Bus im Stau steht. Außerdem werdet ihr so müde sein nach dem Konzert, dass ihr bestimmt die ganze Rückfahrt schlaft. Deshalb ist es das nicht wert, so viel mehr für Bahntickets zu bezahlen. Ich glaube, es wird aber Spaß machen, egal wie ihr euch entscheidet. Wie gesagt, helfe ich Leuten dabei, den Test DAF zu bestehen. Falls du Interesse hast, findest du